So, zwischenspeichern. War am N64 komplizierter, da is es net gange. So, und jetzt treffen wir auf die total Verrückten. Sieht man da was? Net ganz. Und zwar treffen wir auf den Hakenmann. Da is so a Opfer. Treffen wir das von da? Natürlich nicht. So. Nochmal speichern. Jetzt müssen wir nämlich schnell sein. Weg. So, weg. Das sind die Irren. Die sind mit Vorsicht zu genießen. So. Lieber einmal zweigespeichert. Da ist ein anderer. Ich hab's. Boah, absolut irre. Da war doch einer ums Eck. Manni. Ich hab's. Jetzt rennt da hinten einer umeinander. So. die Opfer erinnert. Die erlösen wir alle. Ich hab's. So, weiter geht's da hinten. Och, ich glaub, ich loss die einfach mal da ihrer Arbeit nachgehen. Ich hab's. Wo sind die anderen? Kommt der? Ich hab's. Dunkle Seelen gehören mir. So, ohne mehr. Und jetzt müssen wir da auf. Hä? Kann er da? Ich hab's. Oh, jetzt hätt er uns fast erledigt. Wo ist denn der hergekommen? Und jetzt müssen wir da auf. Was gibt's da hinten? Ich glaub, da müssen wir nicht runter. Wir müssen Da ist finster. Jetzt speichern wir lieber, bevor wir in den Abgrund springen. Jetzt sind wir verkehrt. So. Müssen wir da oben? Jetzt bin ich mir gar nicht mehr sicher. Genau da war das. Muss man aufpassen, da ist noch einer unten. Irgendwo. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Das ist nicht gut. Ich hab's. So, jetzt. Jetzt brauchen wir den Schlüssel. Der macht das auf. Der öffnet die Tür. Ist da einer? Von alle Seiten. So, wie hat man die jetzt getroffen? Naja, jetzt haben wir einen Schlüssel. Jetzt können wir ja da rein. Ich hab's. Ich hab's. Den dritten Schattenlevel haben wir jetzt auch erreicht. Ich hab's. So, welche Richtung? Ich hab's. Ich hab's. So, für Action ist genug gesorgt. Noch einer. So, jetzt ist er gut. Geht's so hin? Ich hab's. müssen mer noch in die andere Richtung schauen. Weil da, mein ich, gibt's noch was. Aha, da is der Herr. Deine Seelen gehören mir. So, jetzt gehn mer wieder zurück zu der Gondel oder Zug, was das war. Die war da hinten. Da wird noch gespeichert. Und dann steigen mer mal da ein. Obwohl diese Typen so total abgedreht sind, ist hier alles ganz gut organisiert. Das hilft mir auf jeden Fall weiter.